Muss ich da eigentlich draufbleiben? Na, es filmt jetzt allein. Yes! Wir können alle anfangen. Die andere brauchen wir ja gar nicht. Ich will sie aufnehmen. Ja, die kommen jetzt alle hier schön auf Haus. Auf einmal rum und dann ist hier, ja, sagen, dann wird er mal ganz schnell und alle hinter der Haus verschwunden. Das ist ja vorher weg.